Beim Grillieren auf offenem Feuer Lust auf was anderes statt Wurst? Dann jetzt gut aufpassen, wir machen Toast Hawaii. Wir haben die Zutaten mit in den Wald genommen und damit machen wir uns jetzt die leckeren Toast Hawaii. Aber ihr könnt die natürlich nach Belieben machen. Bei uns gehören Schinken und Käse rein und für den Toast Hawaii natürlich die Ananas. So, und damit wir das jetzt ins Feuer geben können, kommt Alufolie rundherum. Und damit jetzt ab in die Glut für ungefähr 10 Minuten. Gar nicht so einfach. Heiß. Bis auf, dass die Alufolie dran klebt, sieht doch das hervorragend aus. Sehr schön. So. Klasse, oder? Also einen besseren Toast als das gibt's nicht. Was habt ihr schon auf dem Lagerfeuer gekocht? Schreibt es uns in die Kommentare rein. Weitere Grillhacks von uns gibt's auf dieser Seite. Danke fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal.